Ja, hallo, Chef, guten Tag. Ja, mir geht es gut, Chef. Ja, mein Geld ist schon überweisen in meinem Konto. Ja, okay, Chef, danke sehr. Ich bedanke mich, ja. Danke sehr. Okay. Okay, sehen wir uns wieder morgen, Chef, im Büro, dann weiterarbeiten, ne? Alles klar, Chef, danke, bis morgen. Oh, also heute bin ich sehr glücklich. Heute habe ich mein erstes Gehalt bekommen. Okay, ich bin ganz neu in Deutschland und ich habe arbeitet in einer Firma 30 Tage und ich habe 2500 Euro Geld bekommen, ja. Und ich kann viel zu viel machen. Ich kann viel machen. Beispiel, was kann ich machen? Zuerst müsste ich Geld nach Pakistan schicken. Ja, mein Bruder müsste ein Motorrad kaufen. Er hat mir letztes Mal gesagt, das mache ich. Und was kann meine Mutter braucht auch Geld. Und was kann ich für mich mache, ja? Ich kann hier Beispiel mal, ich kaufe meine neue Kleidung und ich müsste ein neues Handy kaufen, wie Beispiel iPhone müsste ich kaufen, ja. Ich will ich müsste viel Sachen machen, ne? Und das ist mein wirklich erstes Gehalt und heute bin ich wirklich sehr glücklich, ne? Und ich kann viel machen, okay? Okay, jetzt muss ich rechnen, na? Was muss ich bezahlen und wie viel Geld habe ich, na? Okay, zuerst muss ich rechnen, na? Okay, Beispiel 1000 Euro, ich habe 2500 Euro Geld bekommen, na? Okay, 1000 Euro muss ich Miete bezahlen, ja, 1000 Miete weg und jetzt habe ich 1500 Euro. Und was ich, ja, Strom bezahlen muss ich 100 Euro, 100 schon weg, 1100 Euro und Autoversicherung musste ich 100 Euro auch bezahlen, jeder Monat, ja. Und 100 Euro schon weg, das ist 1200 Euro. Und was noch muss ich bezahlen? Okay, ich muss die vom Supermarkt etwas kaufen, Beispiel. Okay, zu essen ungefähr. Ich habe gestern gerechnet, da brauche ich 300 Euro. Ja, 300 Euro brauche ich auch. Es ist insgesamt 1500 Euro. Und was muss ich noch machen hier in Deutschland? Beispiel 5, ja, für Kleidung 200 Euro brauche ich, ja, 1700 Euro. 1700 Euro weg und ich habe noch 800 Euro. Genau. Okay, 800 Euro. Dann ja, muss ich mein Auto reparieren? Ja, brauche ich Auto reparieren? Das kostet 2200 Euro. Ungefähr 2000 schon weg. Okay, okay, ist das 2000 Euro schon weg. Aber das ist meine ungefähr 2000 ist schon weg. Ich habe noch 500 Euro. Was will ich machen? Ich möchte viel machen. Ich musste für selbst viel musste kaufen. Ich musste für meinen Bruder Motorrad kaufen und ich musste meiner Mutter helfen. Na, okay, okay, ja, wer ruft mich an? Ja, hallo Mama, guten Abend. Ja, Mama, mir geht es gut in Deutschland. Ja, alles super. Ja, heute habe ich mein erstes Gehalt bekommen, na? Ja, Mama, jetzt hat es 2500 Euro, Mama, bekommen. Ja, ich habe ja, ja, Mama, ich habe Ihnen versprochen, ja, ich müsste Ihnen 1000 Euro schicken, aber Mama, leider, ich habe alles gerechnet. Na? Ich habe nur 500 Euro dabei. Alles Geld schon weg. Weg bin ich, habe ich schon, Mama, ich habe schon nicht gerechnet. Weißt du, das ist mein erstes Gehalt. Ich musste wirklich Ihnen helfen. Ich musste für meinen Bruder Motorrad kaufen. Wirklich, Mama. Weißt du, okay. Aber ich habe jetzt nur 500 Euro. Ich muss essen, trinken, okay, viel machen, Mama. Denn aber ich kann nicht leider 1000 Euro schicken nach Pakistan, okay? Ich kann nur 300 Euro, okay? Leider nur 300 Euro schicke ich Ihnen nach.
Okay, aber nächstes Mal versuche ich noch einen Minijob machen, mehr verdienen. Denke ich kann Ihnen mehr schicken, na? Okay, ich hoffe, Sie verstehen. Danke, Mama. Danke sehr. Oh, ich habe 2500 € verdient in einem Monat. Ich habe morgen jeden Tag 5 Tage, morgen 8 Uhr, von 8 Uhr bis 16 Uhr, jeden Tag 8 Stunden habe ich gearbeitet, okay, und ich habe 2500 verdient, 2000 € habe ich Rechnungen bezahlt, 500 € ich habe nach Pakistan geschickt, was habe ich hier? Null. Ich habe kein Geld dabei. Alles weg. Okay, aber am Abend, wenn ich arbeite, noch einen Minijob, ich kann noch 500 € verdienen. Aber es bedeutet, ich muss morgen 8 Uhr, dann Abend, Beispiel, ja, von 16 Uhr komme ich wieder zurück nach Hause, ne? Und ich muss Pause machen, dann ich gehe 18 Uhr zur Arbeit, 18 bis 10 Uhr, 4 Stunden arbeite denn ich jeden Tag oder äh, weißt du, Lieferantenservice kann ich machen und ich kann nur noch 500 € verdienen. Dann ich habe keine Zeit für meine Gesundheit, für mein Leben, keine Zeit. So was kann ich hier machen? Okay, oh, da Deutschland ist sehr teuer, das ist so teuer, mein Lieber. Deutschland ist schon, aber hat keine Zeit für die Schönheit. Zu genießen, das Schönheit, Mann. Oh mein Gott. Oh, Deutschland ist so teuer, so teuer, so teuer. Okay, so mein erstes Gehalt schon weg. Ich kann nichts tun, ich kann nichts machen. Danke, thank you.